Ja, also wenn ich hier vorne sozusagen schon ein relativ kleines Moment drauf gebe, dann fängt die Sattelstütze an zu knacken. Und ja, das merke ich leider auch während der Fahrt. Zwar nicht immer, aber speziell wenn ich richtig Gas gebe, hat man natürlich mehr Bewegung, auch äh, im Hintern, sage ich mal. Und ja, das gefällt mir nicht.